Oh. Wow! Hey, du bist so eine Ratte, Mann! Oh Gott, ey. So, jetzt schaue ich deine Perspektive an. Mit Tabulat. Ja, ich hab's gewusst, ich hab's gewusst. Bist langsam gewesen, ja. Scheiße. Salut. Das ist schon verwirrend, ey. Ui. Kannst irgendwo reingehen, Mann, kommst irgendwo wieder raus, ist verdammt geil. Oh Gott, ey. Ja, aha! Eben, da ist jetzt schon unser erstes Rätsel, muss ich jetzt schauen. Wer ist jetzt das? Der da? Schau mal schnell auf die Uhr Dings da. Sally! Alle. Jetzt kannst du stören. Oder. Ah, so meinst du? Ja, und jetzt musst du dort das. Nein. Stand mal da drauf da. Oh, das wird lustig mit dir, ey. Übel. Schau jetzt, du musst da durch. Dann kommst du da hinten raus. Blue erhält Du bist da, schau. Kollaboration. Ich kann nicht schauen, wo du bist. Ich will nicht schauen, wo du bist. Da. Ah, da. Und dann musst du da ans Portal schießen. Warte, ich kann dich auch so holen. Komm. Oder? Ja, nee. Hey, das ist pure verwirrender Scheiß, Mann. Jetzt kannst du kommen. Oh Gott, ey. Pure geil. Hervorragend. Wir werden Ah. 30 Jahre an dem Spiel. Das wird der Tod mit dir, Mann. Teamarbeit. Aber nicht. Wie bei Einstein und seinem Cousin Terry geht nur einer in die Cousin Geschichte ein. Perry. Gut, der erste Abschnitt vom ersten Abschnitt haben wir geschafft. Ui. Schnell gegangen. Der hat sogar Heckauspuff. Heckauspuff. Ja. Hast du mal einen Frontauspuff Stellt euch gesehen? vor, in einigen Spielen der Menschen gewinnt der Spieler mit den wenigsten Punkten. Zwei. Ich dachte, das sei interessant. Für Gewinner jedenfalls. Ja, In dem Fall das für uns. Orange erhält Also. 5 Kollaborationspunkte. Ja. Ah, Also, schau jetzt auf das wärst du nämlich nicht gekommen. ja, sicher. Jetzt. Wupp. Das ist wunderbar. Ja, und jetzt? Ja, und jetzt musst du mich irgendwie. Aha, so da. Jetzt kannst du kommen. Ich habe da übrigens dein Bild da unten eingeblendet, so wie du schaust. Wie kannst du, dass es bleibt? Gar nicht. Ich drücke einfach. Drückst du die ganze Zeit, oder was? Nein, jetzt gerade einfach. Aha. Ist aber noch geil. Ja. Ja. Ah ja, da siehst du ja, was du siehst. Das ist schon mal geil. So, Sie. Sissi. Sassy. Also. Also, was passiert da eigentlich so? Das musst du echt etwas drauflegen, ne? Weißt Aha, das geht auf die Zeit, Mann. Oh. Also, schau jetzt. Da oben ist ein Knopf und dort hinter dir ist ein Knopf. Und das auf beiden Seiten. Und wir müssen jetzt das so schnell wie möglich drücken. Also musst du jetzt auf dieser Seite. Gang mal da rauf, wo du bist, wo ich bin. Einfach auf dieser Seite. Weißt du wie? Ja. Wo will ich dort rauf? Ah, dort hinten. Immer auf die weiße Wand, dort kannst du ein Portal machen. Ja, genau. Also, und jetzt machst du. Warte, jetzt. Machen das selber, oder? Also, warte jetzt. Jetzt tun wir gerade auf 3 machen wir's und dann du gehst wieder durchs Portal und dann tust du diesen Knopf drücken. Ist gut? Also. Also, 1, 2, 3. Düp, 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 düp. Ja! Voll locker, Mann. Was ist das denn? Una. Hey, gib her, Mann! Ihr dauerhaft als Team zusammen. Dank des einen von euch, der scheinbar die ganze Arbeit übernimmt. Ja, das ist ja so. Wer? Ist bei dir auch abgestürzt? Oh nein! Komm da jetzt nicht so. Es ist einfach Standbild und der Sound macht Bäu, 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 bäu. Nein, jetzt aber im Fall auch nicht scheiße. Tschu, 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 tschu. Bin ich noch bei dir drin? Ja, du stehst einfach. Ich mach jetzt so. Ich tu dich in den Arm nehmen. Oh. Oh, Ah nein, machst du nicht mal mit, du Schwein. Ich habe Standbild. Der PC ist abgestürzt und alles ist abgestürzt. Ich hab dir den Kopf geklaut. Ja, also, in dem Fall machen wir schon die erste Aufnahmepause, ne? Ja, ich würde auch sagen. Also, Ah, also, bis grad. Ciao. Ciao. So, da sind wir Ah. wieder. Kleinen Unterbruch gehabt. PC neu gestartet, alles wieder gut. Neue gekauft, schnell. Jupp. Und jetzt Zwei. gehen wir weiter. Ah, ja, genau. Ich kann natürlich auch gerade einen kaufen. Ja. Eben. Wenn wir schon dabei Also. sind. Ja, eh. Ja, und zudem haben wir noch schnell das Game bearbeitet, dass ich jetzt unten rechts immer das sehe, was er sieht. Da. Das heisst, für euch ist das auch ein bisschen besser, dann seht ihr, was er macht. Das ist das Programm, das wir schnell geschrieben haben, Ja, eh, wir haben das programmiert die letzten 5 Minuten. Damit das einfach sauber bleibt. Ja, eh. Man hätte da einfach können Zahnstocher in die Tastatur einklemmen. Aber Das wir wir haben natürlich nie machen. Nein, da braucht das Programm dazu. Sicher. Oh Mann, ey. Das Programm nennt sich Zahnstocher. Das ist doch mal geil. Ja, ist jetzt das zweite Level gewesen, oder was? Das ist das zweite gewesen, jetzt kommt das drei. Ist ja voll einfach. Sofern Kommunikation, Teamarbeit und gegenseitiger Respekt Ah, nicht warte, stets jetzt- gewährleistet sind, sind diese So. Tests potenziell tödlich. Angesichts Auf dem Ladebildschirm des immer das bisherigen Programm neu Verlaufs wird dies starten, für einen damit von der euch Bild zur echten bleibt. Herausforderung. Ah, so geil. Das Programm neu starten. Oh, was So, ist das? jetzt soll ich dich grillieren, Mann. Oh, okay. Was ist das für ein scheiß Laser, Mann? Wow! Also schau, jetzt machst du da einfach nur so. Und so. Und du auf dieser Seite genauso. Mit dem Laser tust du die komische Hure Trülldings dort aktivieren. Siehst du? Ah. Voll einfach, hä? Anders. Ja, es ist auch gleich noch einiges geblieben von meinem letzten Mal, als ich es gespielt habe. Aber ich habe es gespielt, als es frisch rausgekommen ist. Das ist ein Scheissli her. Ja. Aha, oh ja, die sich ballern jetzt dort hin, Mann. Du musst sie jetzt metzgen mit dem huren Laserstrahl. Was machst du? Einfach draufhalten, warte. Ja. Was soll das? Monster! Die gehören zu uns! Ein Scherz. Ihre Vernichtung ist Teil des Tests. Sie sind für euch nicht wichtiger als ihr für mich. Du bist so ein Schwein, Mann. Ah! Komm, führen dort. Am fick dich, ey. Du musst das anlassen. Kannst du das machen? Hallo! Ah, ich kann dich durchs Ding durchtoasten, Mann, durch die Scheibe. Komm, führen dort, Mann. Ich sterbe noch, du Schwein! Nein, nein. Ja, und was ist jetzt los da? Da ist auch noch irgendetwas. Da müssen wir noch drücken oder so. Ja, drücken mal. Ah, jetzt ist der Würfel verschwunden, der da. Aha! So, da Aha! Ja! Gib jetzt. Wow. Gib jetzt. So. Ja, wo führt das Kabel her da? Dort rauf. Das heisst, wir müssen noch das Blaue aktivieren, so. Ja, aber Oben. wie? Jetzt kannst du durch. Also jetzt kann ich durch. Ist jetzt nicht das Tor aufgegangen? Nein. Ah, dort rauf müssen wir, ja. Tami, warte jetzt mal, ich bin gerade. Also wenn ich da drücke, kommt eine neue Kugel. Das soll nur das runter tun. Hä? Ja, aber was ist das dort, Mann? Ah, wo... Einen neuen Würfel hast du bekommen? Nein, es kommt nur im Reinen, wenn der neu kommt, ist dieser weg. Aha! Wir sind so blöd, Mann. Schau jetzt, du machst das Portal. Warte jetzt. Da, mach mal das Portal. Du hast eins gemacht. Ja, mach. Und da das andere. So. Ja. Aha, okay. Clever. Key-Level. Die Bekanntgabe individueller So, Ergebnisse bitte, würde okay. den Test beeinträchtigen. Krassere Aufgabe. Ich kann aber mitteilen, dass es für einen von Ja. euch sehr, sehr gut aussieht. Bitte weiter Danke. zur nächsten Testkammer. Da bauen sie immer auseinander, immer komplett revisieren, oder was? Ja, die sind nachher schon durch. Ey. Scheiße. Ein stilles Let's Play in Gedanken. Ich weiß nicht, was ihr da glaubt zu tun, aber es gefällt mir nicht. Was toter Hört auf Roboter. damit. Ihr habt eine so wundervolle Ist da schon ein Partnerschaft Laser? entwicklelt, in der einer von euch die Denkaufgaben bewältigt Das und Programm der wieder neu andere starten. bereit ist, ins Getümmel zu watscheln, sollte der Test in ein Fressfest umschlagen. Wow, Ah, einer darf dort drüber gehen. ich gehe. Nein, schon. Nein, kannst du nicht. Wie komme ich da drüber? Da. Da steht das Portal dort hin. Du musst den huren Würfel behalten. Warte jetzt mal, ja, so. Eins vorne. Vorne. Gut. Gut. Vorne. Ja, Ah. ja, dort runter, ja. Portal? Nein, kannst einfach runterjumpen. Ah. Mach! Aha, nein. Oh! Wo hast du? Ganz, Wo hast du? Wo hast du? Wo hast du? ganz zurück. Nein, andere Seite. Ja, da hinten. Nein, ist. Ja, gut. Jetzt noch einmal weiter dort. Das sieht so geil aus von da. Noch eins weiter, dort wieder runter. Ja. So, jetzt dort unten durch. Runterjumpen. Ah, Du musst. jetzt bin ich voll Gas. Ja, das ist ja so. Kommst du her an das Portal? Ja. Und jetzt? Geh wieder zurück. Jetzt hätte ich dich fast verdrückt. Zurück, zurück. An, ja. Was ist zurück, Mann? Rechts oder links? Dort. Ja, gut. Gut, jetzt sind rein. Da mitnehmen. Und jetzt wieder alles zurück. Oh, jetzt sind die. Hey, los! Hey, 1 Millimeter, hey, shit! Ist durch? Jetzt musst du wahrscheinlich dort portalisieren. Ne? Schau mal bei mir, wie es aussieht, wo du durch musst. Nein. Kannst du mich wieder rauflassen? Ah, ich muss portieren. Oh. Guckst du, ey. Das ist so göttlich, Mann. Hoppa. Das war im Würfel immer gewesen, ey. Oh shit. Schau mal bei mir, wie das aussieht. Mit der Tab. Ja, ich sehe genau nichts. Du siehst ja jetzt da in der Mitte, wo du bist. Du musst da führen. Dort rauf, wo die weiss doppelte hohe Wanne steht. Ja, also führ mich dorthin, Mann. Ja, lauf grad führen. Ja. Aber du musst dort irgendwie ein Portal aufschießen, nicht? Ich kann da nie rein. Wo Ah, dort oben. Ja, genau. Und jetzt unter dir? Ja, jetzt bist du dort schon. Cool. Ja. Blue, du hast Orange gerade eine wichtige Lektion in Sachen Vertrauen erteilt. Dafür erhältst du 14 Kollaborationspunkte. Und Punkte, wenn du mich killst, Mann, was läuft? Nein, alles noch eins verloren.